Dortmund, eure Verteidigung, einfach löchrig in Schweizer Käse. Nicht mit Süle nächste Saison. Ich bitte dich, Süle, der würde in der Kreisliga 10 nicht auffallen. Riecht mich nur schlecht, Bayern. Werden wir beim nächsten Klassiker dann ja schon sehen. Ohne dich haben wir endlich Platz für den Schlotterbeck. Und? Bock auf Bayern, Schlotti? Zwei Sachen. Erstens, nämlich nicht Schlotti. Und zweitens, nö. Perfekt, dann mach ich den Vertrag schon mal klar. Moment, was? Ich wechsle zum BVB. Hey, dort hab ich die bessere Perspektive. Ha! Besten Abwehr ist jetzt löchrig feiern. Na ja, also, immer noch deinen, Dortmund. Bitte? Na hier, mehr als 50 Gegenteure diese Saison gefangen. Na dann wird's erst recht Zeit für eine neue Abwehr. Let's go, Schlotti. Ja, Mann, Dortmund. Volle Attacke auf den Meistertitel. Moment, ich dachte, du willst nicht Schlotti genannt werden. Ja, richtig. Von dir nicht, Bayern. Na, wenn das mal keine Kampfansage ist, dann weiß ich auch nicht. Super, dann wird's nächste Saison, vielleicht ja, sogar bis Spieltag 2 spannend. Ah!